Freunde, bevor es so richtig losgeht mit dem Video, erstmal an erster Stelle ein ganz fettes Dankeschön an Audiotrade, den Vertrieb der Lautsprecher im Hintergrund, der ATC. Audiotrade war so lieb und hat nach einigen Anrufen und einer E-Mail wirklich mir es ermöglicht, diesen Traumlautsprecher nicht nur zu hören, sondern bei mir daheim für mehrere Wochen zu testen. Also vielen Dank dafür. Der Lautsprecher geht auch wieder zurück. Der liegt bei ca. 5.500 €. Noch ist das einfach für mich nicht drin, aber es war so wichtig, den mal daheim zu testen. Mein persönlicher Traumlautsprecher. Wenn ihr Infos zu Audiotrade haben wollt, die verlinke ich euch in der Beschreibung unter dem Video. Nicht nur ATC, sondern auch ein Project, der Vertrieb und für so einige andere High-End-Marken. Schaut da gerne mal rein. Eine überragend fantastische HiFi-Studio-Villa haben die in Eltville. Die werde ich auch bald mal besuchen und da mal das eine oder andere kurze Video dazu drehen auf jeden Fall. Aber heute geht es um dieses Schmuckstück, den ATC SCM20P. Das P steht für passiv. ATC baut nämlich immer aktive und passive Stücke der Lautsprecher. Der kommt aus der Classic-Serie und ist der Einsteiger-Lautsprecher der Classic-Serie, wie gesagt bei 5.500 €. Allerdings für meinen Geschmack mehr als wert dieser Preis, was ATC da macht, fabriziert ist. Es ist einfach unglaublich. Ich habe schon vieles gehört, so etwas noch nicht. Aber der Reihe nach schauen wir uns das Schmuckstück erstmal en Detail an und danach versuchen wir mal etwas über den Klang zu erfahren. Also, los geht's. Schaut euch diese Schönheit mal an. Bitte mal völlig ohne Mist. Für mich ist das einer der schönsten Lautsprecher, die es auf dem Markt momentan gibt. Finde ich wirklich mit dieser aufgesetzten Schallwand ganz besonderes. 15 mm stark, typisch ATC bei der Classic-Serie. Verarbeitung über jeden Zweifel erhaben. Die Woofer mit der typischen Bärennase, wie man sie nennt. Eine Soft-Dome-Kalotte, doppelt aufgehängt sogar, um Verzerrung zu vermeiden und wirklich absolut verzerrungsfrei wiederzugeben. Dann dieser 15 cm Durchmesser Bass- und Mitteltontreiber mit dieser übergroßen Staubschutzkalotte, wobei die nicht nur als Staubschutz dient bei dem Lautsprecher, sondern wirklich von nur sehr gewissen Frequenzen angesprochen wird und somit als quasi Mitteltöner greifen kann oder spielen kann. So habe ich es mir erklären lassen. Ansonsten ist das allerdings ein klassisches Zwei-Wege-Prinzip, wie ATC das sagt. Made in England. Komplett made in England, und zwar nicht nur der Lautsprecher, sondern auch die Chassis. Es ist alles komplett in England hergestellt, alles von ATC. Die kleinen Füßchen, die Unterlegfüßchen sind nicht dabei, das sind meine. Ich habe die jetzt gehört auf den normalen Wharfedale-Ständern nicht ganz optimal, allerdings hat sich das ja auch nicht furchtbar angehört, aber zum Klang kommen wir ja gleich nochmal. Auch hier die Verarbeitung. Ich glaube, ihr könnt euch das so ein bisschen vorstellen auf dem Video. Es ist ein traumhaft schöner Lautsprecher. Schauen wir uns das Ganze mal von hinten an. Hinten das geschlossene Gehäuse. Es gibt kein Bassreflexsystem, deswegen wollte ich die unbedingt ausprobieren für meinen Raum. Hier haben wir diese Binding Posts, fantastisch verarbeitet, sehr stark gemacht. Die Brücken, wer B-Wiren möchte, kann das natürlich machen und die Brücken ganz leicht entfernen. Ansonsten war es das auch schon. Allerdings von der Qualität auch hier wirklich fantastisch, über jeden Zweifel erhaben. Habe selten so was Gutes, Schönes gesehen, das so perfekt verarbeitet ist. Macht einfach einen kompletten Eindruck, komplett perfekten Eindruck aus jeder Perspektive. Dieser Lautsprecher
fantastisch. Ich bin wirklich begeistert. Ich glaube, das hört man mir auch an. Hier noch einmal die Schallwand en Detail. Also wenn ihr das so seht von vorne oder von der Seite, besonders ohne diese Abdeckungen, irre, irre. Die Abdeckung ist mal wieder was ganz anderes, halten nicht magnetisch, sondern sind einfach über diese Schallwand gestülpt. Wunderbar verarbeitet. Absolut passgenau, einfach draufstülpen. Und fertig. Klanglich hat das einen relativ großen Effekt, wie ich für meine Verhältnisse herausgefunden habe. Und zwar bei der Soundstage, bei der Differenzierung spielen die schon eine relativ große Rolle. Ich habe immer ohne gehört, weil ich die Optik überragend geil finde. Und ja, durch diese, durch diesen Schutz einfach der Lautsprecher für mein Dahersehen viel von seinem Charme einfach einbüßt und verspielt. 44 cm hoch ist das Ganze. Bei 18 Kilo Gewicht pro Stück. Also vom Gewicht her sind wir schon absolut in Wharfedale, Linton Maße. Nicht ganz so hoch. Allerdings 44 cm ist auch nicht ein kleiner Lautsprecher mit 24 cm Breite. Schon mal gar nicht. Es wirkt natürlich im Vergleich zu der Linton um einiges filigraner, wenn man sich das so anschaut. Aber wenn ihr das mal auf dem Sideboard hier seht, ist das schon ein, ja, doch großer Lautsprecher, den ich mir aber wirklich zum Testen ausgesucht habe, weil er eben geschlossen ist. Ich ATC schon lange auf dem Bildschirm habe und einfach dieses klebrige Material schon immer mal befühlen wollte und auf jeden Fall hören wollte. Und das ist einmalig. Da habt ihr ihn gesehen und jetzt versuchen wir mal den Klang in Worte zu fassen. Und das ist gar keine einfache Nummer, besonders nicht, wenn es Klang, ja, wie bei dem Lautsprecher eigentlich gar nicht gibt. Ganz, ganz verrückt. Ich glaube, jeder Reviewer, jeder Tester, der mal ein Video zum Klang machen möchte, weiß, wie schwierig es ist, den Klang zu beschreiben. Allerdings, ich werde euch einfach erzählen, was ich gehört habe und was ich nicht gehört habe. Und das, was ich nicht gehört habe, war ein Lautsprecher. Ich habe keinen Lautsprecher gehört, ich habe einfach nur, ja, Musik. Ich habe meine Lintons abgesteckt und den ATC auf die Linton Ständer gestellt mit den kleinen Füßchen darunter, um das ein bisschen zu entkoppeln. Nicht ganz optimal, nicht ganz optimale Höhe, natürlich sagt der Vertrieb auch. Allerdings ist es absolut in Ordnung zum Testen. Das Ding angeschlossen und ein bisschen Jazz gehört. Wahnsinn, Wahnsinn. Ich habe das sämtliche Fehlen von irgendwelchen Klangbeeinflussungen unfassbar. Es ist einfach nur klar, einfach nur Musik, nicht mehr. Es ist so ein geschlossen klingender Lautsprecher, dass ihr keinen Lautsprecher hört. Ich weiß, das klingt verrückt, aber ich hoffe, ihr wisst, was ich meine. Ihr hört wirklich, also grundsätzlich verschwindet der Lautsprecher komplett. Allerdings sind die einzelnen Treiber so abgestimmt. Es klingt alles wie aus einem Guss. Ihr hört weder irgendwie über gut die Höhen, noch wo man die Bässe, wo man schon mal gar nicht. Aber nichts stellt sich heraus. Alles ist integriert, alles ist ein rundes Gesamtbild. Es gibt keine einzige Frequenz, die irgendwie nach vorne prescht oder schreit, hallo, hier bin ich, sondern der ganze Lautsprecher nimmt sich so englisch wunderbar zurück. Aber englisch, wie gesagt, in der Haltung, nicht im Klang. Denn das Ganze klingt einfach nur offen und frei und glasklar, will man sagen, aber es ist null spitz, es ist null irgendwie, dass es was Nerviges ist. Die Mitten, es ist so, als es ist einfach
ein Scheunentor aufgemacht worden, im Gegensatz zu den anderen Lautsprechern, die ich hier getestet habe. Und wie gesagt, es ist wirklich nicht so, als würdet ihr einen Lautsprecher hören, sondern einfach nur, ja, ein Gerät, das Musik einfach direkt vor euch in den Raum löst und ihr seid einfach mitten dabei. Dadurch, dass das Ganze so geschlossen spielt und selbst der Bass so extrem strukturiert ist, ohne einen Bauch, da gibt es im gesamten Frequenzbereich, habe ich mir sagen lassen, ich habe es nicht gemessen, aber so hört man es auch. Es gibt keinen einzigen Buckel, finde ich. Geht einfach linear. Die Box spielt bis ungefähr 50 Hertz runter. Es ist hier in dem Raum absolut ausreichend. Ich dachte, es könnte ein bisschen wenig sein. Dadurch, dass man aber dieses Bassbäuchlein oder Oberbassbäuchlein gewohnt ist, klingt der im ersten Augenblick wirklich schlank und man denkt, oh, okay, tief genug auf jeden Fall, aber irgendwie denkt man, da fehlt was. Es fehlt aber gar nichts. Das Ganze ist einfach strukturiert bis in den Keller hinab. Ich habe eben noch mal telefoniert mit Audiotrade, um das noch mal abzusprechen, weil, ob ich sowas sagen kann, ein glasklarer Bass, ja, man hört alle Details, man hört wirklich, was da unten passiert. Natürlich wird der letzte Keller nicht ganz erreicht. Soll die auch nicht, kann die auch nicht. Das ist ein geschlossener Lautsprecher. Dazu fehlt auch meiner Elektronik dann auch noch das gewisse, ja, oder die gewisse Kraft, um so einen Lautsprecher korrekt anzutreiben. Aber unter diesen Voraussetzungen, das, was ich gehört habe, Klangbeschreibung ist so eine Sache. Ich weiß, ich werde mich auch hier und da im Kreis drehen, aber ihr hört einfach nur extrem entspannt, extrem neutral Musik. Und zwar selbst hier im Raum kein Wummern, keine Oden, die irgendwie angeregt werden. Nicht bei jeder Musik, das ist wichtig. Ich habe es auch versucht mit Rammstein. Da geht allerdings nicht die Box in die Knie, sondern meine Elektronik. Es wird kein Wirkungsgrad für einen Lautsprecher angegeben, aber ein geschlossenes System. Das heißt, er braucht Kraft, er braucht definitiv Leistung. Und sind wir mal ganz, ganz ehrlich, natürlich können die auch Rammstein, allerdings wird so ein Lautsprecher sehr unwahrscheinlich von einem Rammstein-Fan gekauft, der richtig drücken lassen möchte. Das klappt nicht, denn der Druck, der Bass ist da, der Druck allerdings ist nicht ganz so wie bei Lautsprecher mit Bassreflex oder den Lintons oder den Acoustic Energies oder meinen Clips unten. Druck ist da, wenn er auf der Aufnahme ist. Allerdings, was nicht da ist, wird auch nicht wiedergegeben. Und somit kann es sein, dass hier und da euch einfach im ersten Augenblick Sachen fehlen. Und ihr denkt, ist jetzt aber Fahrt. Mir ging es wirklich so bei Rammstein, bei AC/DC. Höre ich nicht oft, aber muss es doch mal krachen. Laut kann die, sauber kann die. Es ist absolut, Leute, es ist so sauber, es ist so verzerrungsfrei, es ist so wunderschön. Ich versuche nicht zu übertreiben, allerdings wer den ATC schon kennt oder ATC mal gehört hat, weiß, dass ich nicht übertreibe und das an meiner mediokren Elektronik nichts Besonderes, und selbst da ist der Lautsprecher oder gewisse Musikrichtungen einfach ein Traum. Wäre auch für dieses Wohnzimmer hier mehr als genug. Allerdings höre ich nun wirklich mal ab und zu Hardrock und oder Metal oder sonstiges. Und dafür kann dann meine Elektronik das noch nicht herauskitzeln und wirklich den Punch untenrum aus diesem geschlossenen Lautsprecher rauszukitzeln. Das klappt nicht ganz. Das wäre so der einzige kleine Kritikpunkt, den ich da hätte. Allerdings wohlgemerkt glaube ich wirklich, dass es an meiner Elektronik liegt, wenn ich da mit einer vernünftigen Phono-Vorstufe und oder einem vernünftigen Verstärker, sei es der Firma Name oder wie auch immer, der auch ein bisschen Hegel, kann ich mir also wirklich eine Traumkombination vorstellen. Der hat die Woofer wirklich im Griff. Für alle anderen, die einfach viel Jazz hören, viel Klassik hören, Kammermusik oder akustische Musik, Folk, das ist ein Lautsprecher, Leute. Also Bass ist da. Ich sage nicht, dass der Bass scheu ist.
Es ist nur ungewohnt für euch, fürs Ohr, dass da kein Bauch vorher geschoben wird, dass da keine Wulst ist, sondern einfach nur das, was auf der Platte drauf ist. Und selbst bei mir im Raum, ja, es wird nichts angeregt. Das ist ein ganz, ganz fantastisch feines, seidiges Klangbild. Selbst seidig klingt schon zu viel Wertung da drin. Das ist so losgelöst von sämtlichen Werten. So kann ich es wirklich sagen. Ist mir gerade eingefallen. Losgelöst von sämtlichen klanglichen HiFi-Aspekten, dass es atemberaubend ist. Das Ding ist atemberaubend. Es werden wieder viele schreiben, ja, das ist mir zu euphorisch. Das ist mir aber auch völlig egal. Ich bin euphorisch, denn dieses Ding lässt einen euphorisch Musik hören. Mit der richtigen Elektronik in dem richtigen Raum ist das ein absoluter Traumlautsprecher. Es geht noch eine Nummer größer. Es gibt auch in der Serie darunter, die werde ich oder will ich unbedingt mal testen, ziemlich gleich aussehende Lautsprecher, allerdings als Stand die SCM40, die hat dann noch einen Basstreiber dazu. Aber dann braucht man wirklich, schätze ich, ein kleines Kraftwerk, um die vernünftig anzutreiben. Aber vielleicht lässt sich der Audiotrade da nochmal auf einen Versuch ein und schickt mir die SCM40 oder wenn ich da bin, dass ich sie mal mitnehme, denn das ist, glaube ich, liegt dann als Standlautsprecher in der gleichen Preiskategorie ungefähr 5.000, 5.500 Euro. Aber wie gesagt, könnte für meinen Geschmack ein bisschen mehr Färbung bei der richtigen Musik, gerade im Bass, haben, um mich da vollends zu befriedigen. Wie angesprochen, für Freunde von Jazz oder klassischer Musik oder Bassliebhaber in der korrekten Wiedergabeform, ohne dass es drückt und zieht und wirklich den Raum anregt, ist das der perfekte Lautsprecher. Es knarzt nämlich im Bass. Ich habe Details gehört beim Jazz, gerade bei meinen Lieblingsplatten. Ich habe eine Bühne gehört, die fast keine Bühne mehr ist, sondern es wird einfach in den Raum projiziert. Ich weiß gar nicht, es klingt nach zu vielen Superlativen, aber so kommt es mir wirklich vor. Das war mein erstes Zusammentreffen mit ATC und gewiss nicht das letzte. Das ist ein ganz, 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 ganz feiner Lautsprecher und vor allen Dingen Lautsprecherhersteller und die wissen, was sie tun, nämlich Musik in der Reinform wiederzugeben. Abseits jeglicher Couleur, alles, was den Mitten schaden könnte. Leute, diese Mitten, von den Höhen brauchen wir gar nicht zu reden, denn sie sind fast im positiven Sinne nicht da, sondern es fügt sich einfach alles in so ein wunderbares, offenes Klangbild. Wow, einfach nur wow. Aber für die, die es genau wissen wollen, also wir haben extrem weitläufige offene Mitten. Wir haben diesen Hochton, der sehr, sehr differenziert ist, der sehr fein ausleuchtet, null Nerv, der einfach da ist, wohl integriert. Wir haben diesen knorrigen Bass. Und Bass kann der Lautsprecher, wie gesagt, nur der Kick fehlt ihm ein klein wenig, aufgrund der Elektronik wahrscheinlich und oder des geschlossenen Gehäuses. Da muss einfach Power dahinter. Aber was Feineres, was Besseres habe ich noch nicht gehört. Wahnsinn. Mir graut es schon, dass ich den bald jetzt einpacken muss und zurückschicken. Das wird nächste Woche passieren. Ich werde ihn jetzt wieder an der Stelle hier anschließen und noch mal ein paar Tage genießen. Denn es ist wirklich ein absoluter Genuss-Lautsprecher. Das ist der UK Connoisseur für mich. Der Titel fiel mir relativ schnell ein, denn das ist einfach nur ja, ein Genussartikel. Und Musik sollt ihr genießen, ihr sollt Spaß haben und ja, Wahnsinn, Wahnsinn. Ich hoffe, ihr konntet es irgendwie nachvollziehen, was ich da so vor mich hingebraddelt habe und versucht euch das zu erklären, was hier in den Räumen stattgefunden hat. Ich hoffe, ihr konntet da ein bisschen folgen. Wenn nicht, schreibt es mir in die Kommentare, stellt eure Fragen sehr gerne. Ich versuche das alles zu beantworten. Details und sämtliche Links zu den Lautsprechern findet ihr auch in der Videobeschreibung. Und ja, das war es auch schon. Ich weiß gar nicht, was ich noch sagen soll, außer nur, wenn ihr die Chance habt, fahrt nach Eltville oder zu einem Händler, der ATC anbietet. Hört da mal rein. Ihr werdet einfach
Das Ding ist eine Wucht, ohne wuchtig zu sein. Es ist ein filigranes Meisterstück in Sachen Musik. Toll. Einfach nur toll. Kann man wirklich nur Applaus klatschen. Sensationell. Ja, jetzt habe ich mich wieder im Kreis geredet. Also, ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Ich konnte euch den Lautsprecher ein bisschen zeigen und ein bisschen ans Herz legen. Wer Lust drauf hat, unbedingt hören. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dahin, macht's gut.